heute heiratet ihr, doch ihr kennt euch schon seit der 5. Klasse und 2006 hat eure Liebesbeziehung angefangen. Zwei tolle Menschen haben sich gefunden. Beide lieben die Unabhängigkeit, das Reisen, das Unbekannte und die Lust auf neue Herausforderungen. So ein Märchen hat mein Leben sehr bereichert. Und ich weiß, es geht hier nicht zu Ende. Es geht weiter, es bleibt gespannt und ich freue mich weiterhin ein Teil davon zu sein. Auf unserer Reise haben wir schon viele Dinge erlebt und werden noch mehr gemeinsam erleben. Wie eine wilde Welle, die wir surfen, jedoch hoffentlich niemals aufhört. Heute ist wohl einer der emotionalsten und schönsten Tage meines Lebens. Früher haben wir uns kennengelernt und ich würde behaupten, dass das wohl unser größtes Glück war. Nicht viele haben die Chance, in so jungen Jahren so viel Zeit mit der Liebe ihres Lebens zu verbringen zu dürfen. Dafür bin ich unendlich dankbar. Der heutige Tag ist nicht eine Feier, um unsere Beziehung auf eine höhere Ebene zu heben. Sie war bereits vorher auf einer vertrauten und wunderschönen Ebene, die ich mir selbst als kleines Mädchen mit der Inspiration der schönsten Liebesfilme nicht hätte vorstellen können. Ich liebe es, mit dir die Welt zu erkunden und über unseren Horizont hinauszuschauen. Ich liebe es, mit dir im Auto zu sitzen und Stoff und Schnaps zu grölen. Denn du, Sophia, bist die beste Beifahrerin, die ich habe. Ich liebe es, an deiner Seite sein zu dürfen. Es kribbelt im Bauch, wenn ich dich sehe, und es tut weh, wenn du nicht da bist. Sophia, ich liebe dich und respektiere dich. Ich möchte dir Liebe und Freude geben, so gut ich kann. Du bist mir wichtig und mein Glück im Leben. Danke, dass es dich gibt. Verspreche ich dir hier und heute, dass ich an deiner Seite bleibe, die Stärke und unendliche Liebe schenke. Ich wünsche mir, dass wir sowohl als Partner, Familie und auch als eigenständige Persönlichkeiten unseren gemeinsamen Weg finden.